ready to ride. So Leute, herzlich willkommen zu einer weiteren Folge vom Palmencamper. Palmencamper auf Reisen. Heute geht's auf nach Italien. Bevor das passiert, gehe ich aber noch einmal gerade zum Friseur, die Haare schneiden, ein bisschen kürzer für die Hitze da unten. Und dann geht's los. Achtung, 3, 2, 1. Ja, das sieht doch schon wieder deutlich besser aus. Jetzt können wir uns ums Wohnmobil kümmern und dann geht's gleich los. So, wir sind jetzt gerade losgestartet. Die Nummer mit dem Packen war dieses Mal deutlich schneller und einfacher. Der Wagen war ja schon gepackt vom letzten Wochenende am Gottersee. Jetzt fahren wir erstmal tanken und kontrollieren nochmal gerade den Luftdruck. Und dann fahren wir auf die Autobahn. Erstmal, ich mache hier die Straße neu. Ne, ich verlege Glasfaserkabel. Dann fahren wir auf die Autobahn Richtung Kassel. Ja, und dann irgendwann von der A33 auf die 44 und dann auf die 7 Richtung München. Und dann schauen wir mal, wie weit wir heute kommen. Wir wissen gar nicht ganz genau, was so das Ziel sein wird. Wir gucken einfach mal, was wir schaffen. Und wenn wir keinen Bock mehr haben, suchen wir uns ein schönes Plätzchen und dann werden wir da die Nacht verbringen. So, die Karre haben wir voll gemacht jetzt. Knappe 50 Liter für 80 Euro. Die ersten 80 Euro sind weg. Und jetzt schauen wir mal, wie weit wir damit kommen. Olli winkt. So, wir haben jetzt die ersten 140 Kilometer fast geschafft. Wir sind auf der A44 bei Kassel und stehen das erste Mal im Stau. Aber bisher hat eigentlich alles ganz gut geklappt. Haben jetzt so einen schönen LKW gefunden, hinter den haben wir uns gehängt. Da fahren wir im Windschatten mit, der fährt so ungefähr die gleiche Geschwindigkeit wie wir. Da bleiben wir dann erstmal hinter. Eben beim Bielefelder Berg sind wir dann doch schon einmal kurz in eine Verkehrskontrolle gekommen. Motorradpolizist hat uns überholt und er hat sein Bitte-Folgen-Schild angemacht. Wir sind dann hinterher gefahren und bei der nächsten Möglichkeit haben wir angehalten. Er hat wahrscheinlich gedacht, wir sind ein bisschen überladen. Hat sich dann kurz einmal unter das Auto gelegt und die Blattfedern angeschaut, wie die so durchhängen oder wie stark die belastet sind und hat uns dann aber glücklicherweise weiterfahren lassen. Ja, es sah wohl doch nicht so schlimm aus, wie im ersten Moment vermutet. Aber ja, wir haben es noch nicht gefilmt. Wollten wir jetzt nichts riskieren. Den guten Mann nicht nachher noch aufregen. Wir sind natürlich auch nicht überladen. Wir haben das ja alles schon doppelt kontrolliert. Einmal mit der Reichfahrzeugwagen und dann waren wir ja auf der LKW-Wagen beim örtlichen Entsorger. Und wir sind da völlig in der Toleranz. Letztes Mal hatten wir noch über 80 Kilo offen. Wir haben mal ein paar Sachen rausgeladen, haben ein bisschen was wieder reingeladen. Aber ich denke, das soll wohl alles innerhalb der Grenzen. So, wir haben jetzt gerade angehalten hier für eine kleine Pipi-Pause. Und wir haben schon das erste Problem. Und zwar jedes Mal, wenn wir hier unsere Versorgungsbatterie einschalten und dann den Umwandler einschalten, fängt er an zu meckern und sagt hier Low und wir haben nur 11 Volt.
solange wir fahren, wird die Batterie von der Lichtmaschine, vom Generator geladen. Wenn wir anhalten, fängt es an zu piepen. Also die Batterie scheint die Spannung nicht mehr zu halten. Das schrauben wir jetzt einmal auf. Das nehmen wir hier raus. Dann messen wir einmal direkt an der Batterie, was da so an Strom anliegt. An Spannung, besser gesagt. Und dann müssen wir mal überlegen, ob wir da vielleicht eine neue brauchen. Ich habe nämlich neulich, meine ich, auch schon so ein bisschen so einen schwefligen Geruch wahrgenommen. Ich glaube, dass die ein bisschen heiß geworden ist beim Laden. Ich weiß auch gar nicht genau, wie alt das gute Teil ist. Dazu drehen wir uns einmal den Sitz ein bisschen, dass wir besser rankommen. Ja, das reicht noch nicht. So, jetzt nehmen wir das immer weg. Schließen wir das Ladegerät hier an. Das Ladegerät sage ich schon, das Multimeter. Messgerät. Und tatsächlich, die Batterie hat nur knappe 11 Volt. Die ist von 2018. Die ist auch ziemlich warm. Die scheint defekt zu sein. Und ich würde sagen, da werden wir uns auf den Weg eine neue besorgen. Die scheint ja gut auszubauen zu sein hier. Und dann besorgen wir uns einfach eine neue, bevor wir dann nachher auf dem Platz irgendwie Probleme kriegen oder unterwegs. Da habe ich keinen Bock drauf. Da holen wir lieber eine neue. So, ja, die Batterie ist kaputt. ADAC hinter mir. Gehört glücklicherweise nicht zu uns. So schlimm ist es dann doch nicht. Essen jetzt so eine Kleinigkeit. Bockwurst mit Toast. Einen kleinen Hunger zwischendurch. Und wir sind jetzt bei Kassel, also kurz hinter Kassel irgendwo. Auf der A7 schon. Ich denke, Nürnberg ist auf jeden Fall realistisch. Vielleicht kommen wir sogar ein Stückchen weiter heute, wenn der Verkehr nicht schlimmer wird. Wetter ist genial, Auto läuft super, selbst die Kasseler Berge, alles gut geklappt, Temperatur steigt ein bisschen an, kühlt aber auch sofort wieder runter. Ja, jetzt gucken wir gleich mal, gehen wir mal im Navi den nächsten Baumarkt oder sowas ein, der auf der Route liegt. Und dann werden wir uns eine neue Batterie besorgen und mal gucken, ob wir die dann direkt auf dem Parkplatz einbauen oder ob wir das heute Abend irgendwo machen. Weiß ich noch nicht so ganz genau. Das sehen wir alles. Erstmal essen wir jetzt auf und dann fahren wir gleich weiter. So, wir haben jetzt den Thomas Philips gefunden auf der Route in Eichzell. Das sind 79 Kilometer von hier. Das liegt ganz nah bei der Autobahnabfahrt. Man kann das überhaupt nicht erkennen hier, glaube ich. Ja, jetzt vielleicht ein bisschen. Da fahren wir jetzt erstmal hin. Holen uns eine neue Batterie und dann bauen wir die auch direkt ein, würde ich sagen. Ich sehe gerade einen polnischen LKW vor uns, der fährt um die 30 km/h auf der Autobahn. Ja, groß, ist ziemlich steil bergauf hier gerade, aber es ist ziemlich gefährlich. Gerade schon ein LKW hinter uns, der es gerade noch so geschafft hat, noch reinzuziehen. Super Dinge wieder. Eine Baustelle 12 Kilometer vor dir musst du mit 9 Minuten Verzögerung über Stau rechnen. Du befindest dich noch immer auf der besten Route. So, wir sind jetzt hier am Thomas Philips angekommen in
Eichen, irgendwas. Keine Ahnung, wo wir sind. Jetzt baue ich erstmal die Batterie aus und dann laufen wir da rein. Gucken mal, ob die passende Batterie für uns da haben. Ich muss mir erstmal schauen, wie viel Amperestunden da drauf ist. Dass das auch von der Größe her passt. Und ja, die bauen wir jetzt erstmal aus und dann laufen wir rein und schauen, ob die eine passende da haben. So, halt das los. Jetzt müssten wir die Batterie eigentlich rausbekommen. Ja, das ist jetzt natürlich eine 100 Amperestunden Batterie. Speziell für Wohnmobil, die ist zyklenfest. Wir werden jetzt hier eine ganz stinknormale Autobatterie einbauen, das funktioniert auch erstmal. Wenn wir dann wieder zu Hause sind, werden wir uns da irgendwie eine passende andere Batterie für besorgen. Erstmal brauchen wir jetzt eine, die ungefähr diese Größe hier hat. Und das soll uns erstmal genügen, das geht erstmal auch. Besser sind natürlich diese Batterien, das weiß ich. Aber ich schätze, die werden wir jetzt hier nicht kriegen. Ja. Wir testen das jetzt erstmal und dann machen wir jetzt einfach eine ganz normale Autobatterie rein. Die kann ich dann zu Hause auch noch für ein anderes Fahrzeug gebrauchen. Ich habe da immer mal Bedarf für sowas. So, mir ist es auch gerade aufgefallen, dass ich überhaupt kein Maßband oder Zollstock oder sowas in meinem Werkzeugkoffer habe. Das heißt, das werde ich jetzt direkt auf dem Wege auch noch mit besorgen im Philips. Ich habe jetzt hier einfach so einen Hering zur Hilfe genommen. Die Batterie damit ausgemessen. Die ist genau so lang wie das Teil, plus 2 Finger von mir. In der Höhe 3 Finger weniger als der Hering lang ist. Und in der Breite genauso. Damit werden wir jetzt die neue Batterie ausmessen. Da haben wir Autobatterien. Das ist, glaube ich, die richtige Größe hier. Drei Finger weniger breit, als der Hering lang ist. Drei Finger niedriger, als der Hering lang ist. Und 2 Finger breiter, als er lang ist. Das ist genau das richtige Maß. Die nehmen wir mit. 20 Meter sind vielleicht ein bisschen viel, ne? Haben die kein Bandmaß, was 8 Meter lang ist? Bandmaß 5 Meter. Das nehmen wir mit. Ja, das sieht doch brauchbar aus. Identische Größe. Und jetzt rein damit. Ja, erstmal gibt es auch eine neue Seifenblasenkamera fürs Kind. Nein, nicht. Weil wir nicht genug dabei haben. Wieso ist die nicht neu? Ist sie gebraucht? Nein, aber ich hatte so eine noch nie. Ja, aber die ist doch neu, die hast du gerade ausgepackt. Aber es klingt so, als hätte ich die schon mal gehabt. Nein. Eine neue. Ja. Du bekommst zum ersten Mal eine Seifenblasenkamera. Ja. Besser? Ja. So. Das kann doch gleich weg, das kann in den Müll gleich. Einmal Ja, fest. dann zeig mal her. Warte mal. Gerade halten. Die ist vorne offen. Hier ist doch auf, Molly.
glaube, du musst Du pusten. musst pusten. Wie? Drück mal, dann fährt das ja durch das Wasserbad wahrscheinlich durch. Sollte Ja. eigentlich. Das tut's gar nicht was. Ist direkt kaputt. Schön. Tolles Gerät. Nee, Ja, immerhin so geht's. So. Jetzt schrauben wir die Pole wieder fest. Wohl klemmen, besser gesagt. So. Dann messen wir jetzt nochmal. Das sieht schon mal gut aus. Jetzt machen wir die Abdeckung hier wieder drauf. So, jetzt haben wir reichlich Zeit verloren durch den Umbau der Batterie. Aber ja, jetzt müssen wir Gas geben. Wir haben noch ungefähr 200 Kilometer bis Nürnberg. Alles wird doch etwas später heute Abend. Aber ist ja nicht so schlimm. Ne? Ist nicht schlimm. Ist nicht schlimm, sagt die Frau. Ist nicht schlimm. Ist nicht schlimm. So, wir haben jetzt einen Stellplatz rausgesucht für die Nacht. Irgendwo kurz hinter Nürnberg. Wie heißt der nochmal? Rotsee. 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 Am Rotsee. Stellplatz. Vermutlich so ein Automatending irgendwie. Ja, soll uns reichen. Da versuchen wir jetzt hier hinzukommen. Das sind noch 210 Kilometer. Also ein bisschen brauchen wir noch. Gespannt. Wir haben festgestellt, mit der neuen Batterie haben wir auch deutlich mehr Leistung. Da kommt jetzt die Lage besser hoch. Da hat der Generator
Nach 200 Metern erreichst du das Ziel. Also ich glaube, da ist der WOMO-Stellplatz, ja, genau. Das war das Stand-Up-Pedal von der Guten. Glücklicherweise. Kein Reifen. Das sieht doch ganz hervorragend aus. Wir sind da. Ja. Wir stehen auch schon reichlich. Es gibt hier auch Strom und so, ne? Das ist voll gut. Boah, ich weiß nicht, zwingend. Ich schätze mal, dass die Pizza alle weg sind. Was ist denn hier vorne gar nicht? Was machen wir jetzt? Ah! Großradvorfahrt. Ja. Achso. So, der muss auch. Ja. Nee. Der kommt da gar nicht durch. Da stehen Pömpel. Ja, aber der Kälte will ja wahrscheinlich hier hochfahren, ne? Achso, Oder wenn er jetzt rückwärts wieder. keine Ahnung. So, rückwärts. Da ist auch noch was. Bitte Parkschein. Ja. Die ist natürlich schöner, ne? Mhm. Lass uns mal hier. Guck mal. So, daneben stellen, rückwärts und dann. Ja. Lecker, ja. Das ist doch der Kollege von eben. Da hat sich auch noch einen Stellplatz gesucht. Ja, hier werden wir die Nacht verbringen. Und dann geht es morgen weiter Richtung Alpen. So, wir gehen jetzt mal schnell beim See gucken, wie es da aussieht. Wahrscheinlich sehen wir gar nicht mehr so viel. Ist ziemlich dunkel geworden. Aber wir haben uns erstmal ein Bier verdient. Ah. Es zischt nicht. Doch, jetzt. So, Prost.
Da ist der See. So, das sieht ja wirklich schön aus hier. Da hinten gibt es noch so einen Segelboothafen. Das ist ganz schön groß, dieser See. Ich glaube, denen ist kalt. Ich glaube, denen ist kalt. Schön, hä? Schön ist hier. Schön. Auch. Hallo. Gesundheit. So, einen wunderschönen guten Morgen hier vom Rotsee. Die Nacht war gut. Wir haben richtig gut geschlafen. Es wurde schön kühl irgendwann. Und ja, nicht so lange geschlafen. Es ist noch relativ früh. Aber gut geschlafen. Und jetzt frühstücken wir erstmal was. Jetzt gibt es einen Kaffee. Und dann gehen wir gleich nochmal runter zum See. Gucken uns das Ganze nochmal beim Hellen an. Und spülen noch so ein bisschen auf hier. Und dann machen wir uns auf den Weg. Wir müssen nochmal tanken fahren erst. Und dann geht es Richtung Österreich heute. An München vorbei. Und dann werden wir die Grenze zu Österreich überqueren und fahren dann auf die Felbert-Tauernstraße. Ja, das ist so eine der schönsten Routen im Süden sein. Kostet nochmal ein bisschen extra. Maut für den Tunnel. Das ist ein kurzer Tunnel. Und dann aber eine schöne Panoramastraße. Die werden wir dann Richtung Süden fahren. Von Mittersill bis Matrei endet der Tunnel irgendwo, glaube ich. Und dann geht's weiter nach Linz. In Linz wollen wir heute Abend irgendwann oder heute Nachmittag irgendwann ankommen. Und vielleicht da nochmal irgendwie essen gehen oder so und uns einen schönen Resttag machen. Da wollen wir etwas früher ankommen, als wir gestern hier angekommen sind. Ich glaube, das ist da recht schön und wir wollen das Bergpanorama so ein bisschen genießen. Und ja, so ist der Plan für heute. Jetzt frühstücken wir erstmal. Dann gehen wir noch runter zum See, da schauen wir uns nochmal zusammen an und dann fahren wir los. So, heute Morgen gibt es den Kaffee mal aus dem Wasserkessel. Und ich will mich nicht wieder verbrennen. Du verbrennst dich nicht, keine Sorge. Hast wieder gefunden. Wie war das? Deo ist wieder da. Hier hast du geschlafen, Holly? Gut. Und Schön. ich will keinen umklappenden Stuhl. Heute haben wir überhaupt keinen Stuhl, wir haben nur Bänke. Deswegen will So. keinen umklappenden. Ja, ich hätte keine Lust, hier das Gas anzuschließen oder aufzudrehen. Deswegen machen wir das jetzt hier schnell auf dem Kessel. Strom haben wir ja auch nicht, stehen hier autark. Und ja, Käffchen kochen, frühstücken. Und dann geht's los. Du siehst noch müde aus. Was? Du siehst noch müde aus. Ja, Oh, das Wasser ist fertig. Bereit? Was für eine Wohltat. Hm? Ist das Genugtuung oder ist das, was ist das für ein Gefühl, da reinzustechen? Toll. Toll. Für dich? Befriedigung. Befriedigung. Es geht übrigens darum, hier das erste Mal das Messer in ein frisches Nutella-Glas zu stecken und diese glatte Oberfläche zu zerstören. Befriedigung. So, wir haben jetzt gerade hier abgespült, nicht aufgespült, abgespült, so wie ich gelernt habe. Ja, jetzt gehen wir hier mal gerade am See gucken. Holly spielt hier auf dem Spielplatz. Laufen hier nochmal gerade entlang. Und dann geht es für uns weiter. So. Ja, sieht doch im Hellen auch noch netter aus. Der Rotsee ist ein Stausee übrigens.
Ziemlich klares Wasser. Und was wir gestern Abend gar nicht gesehen haben, es gibt hier sogar Gastronomie. Und das Ganze ist tatsächlich kostenlos, es ist kein Eintritt hier, ne? Ja. Und wenn, hätten wir nicht bezahlt. Ich gehe vor? Ja. Oh, ich bin drin. Aber ich will mich nicht so blöd auf die Nase legen. Wäre ich doch mal da hinten reingekommen. Da ist ja ein Wasser. Dann stellst du dich auf meine Schulter. Sag nur dich. Ja, sag tschüss. Geh doch auf meine Schulter. Warte, ich will. Nein, stell dich hin. Nein. Gar nicht kalt. Das machen die hier alle. Die kriegen sich Stell dich alle doch auf ihre meine Schulter. Pavillons mit. Wie die Autobahn gestern war, ist sie heute nicht. Wir sind jetzt auf der A9 Richtung München. Wir haben jetzt schon seit 40 Kilometern hier Stop and Go. Wir verlieren hier gerade richtig Zeit. Aber die Sonne scheint. Wir haben 35 Grad. Und es könnte schlimmer sein. So, wir sind jetzt hier irgendwo kurz vor München, mal auf den Rastplatz gefahren. Jetzt auf Toilette hier und man bekommt hier auch schon Vignetten. Das ist jetzt die erste Verkaufsstation für Vignetten für Österreich. Da werden wir uns jetzt schon mal eine kaufen und verdrehen uns jetzt ein bisschen die Beine hier. Es ist unglaublich heiß heute, wir haben 35 Grad, aber es könnte schlimmer sein. Bei strahlendem Sonnenschein über die Alpen. Immer mehr. So, wir haben unsere erste Vignette. 10 Tage. Jetzt kann es aufgehen nach Österreich. Wir checken jetzt nochmal gerade den Ölstand. Haben jetzt so ungefähr 650 Kilometer gefahren von zu Hause aus und da kann man mal nachschauen, wie viel Öl der Gute gebraucht hat. Bis jetzt macht er das echt gut, das alte Schätzchen. Bin sehr zufrieden mit dem Auto. Ah, das sieht doch gut aus. Ist immer noch auf Maximum. Da können wir doch zufrieden sein. Alles wunderbar. Jetzt wird die Vignette reingeklebt. Mitten drauf. Schön gerade. Sehr gut. Österreich, willkommen. Ja. Mehr Begeisterung, bitte. Ja. So, da hinten kann man jetzt die ersten Berge sehen. Wir nähern uns den Alpen. So, wir sind von der Autobahn runtergefahren. Wir standen jetzt nur noch im Stau komplett. Es war eine völlige Katastrophe, hat keinen Spaß mehr gemacht.
Wir fahren jetzt die letzten Kilometer über Land bis zur Felber-Tauernstraße. Und dauert, glaube ich, 15 Minuten länger, aber so können wir wenigstens fahren. Bei der Hitze da nur dahin kriechen ist furchtbar, macht überhaupt gar keinen Spaß. Jetzt fahren wir ein bisschen hier durchs Grüne. Ist deutlich angenehmer. So, wir sind jetzt kurz davor, hier in die Alpen zu fahren. Wir haben jetzt noch mal gerade am Penny angehalten, noch ein paar Getränke kaufen. Und um das Ganze jetzt mal so ein bisschen festzuhalten, werde ich jetzt die GoPro hier aufs Dach schnallen. Und dann machen wir mal so ein kleines Zeitraffer-Video, wie wir hier durch die Alpen fahren, über die Felber-Tauernstraße, durch den Tunnel. Das soll ja alles sehr schön sein, wir haben es selber noch nicht gesehen, wir lassen uns jetzt überraschen. Aber hier die Kulisse sieht schon mal mega geil aus, der Penny heißt auch Bergblick. Also das ist schon mal sehr, sehr cool. Ja, jetzt bauen wir erstmal die GoPro auf und dann fahren wir gleich weiter. Sarina ist gerade reingesprungen, holt die Getränke und dann machen wir uns wieder auf den Weg. Ja Leute, jetzt haben wir ein richtiges Problem. Wir stehen hier gerade vor so einer kleinen Brücke, fahren hier durch ein Haus. Und das ist aber nur 3,10 Meter hoch. Wir sind ungefähr 3,20 Meter, glaube ich. Ja, ich habe Warnblinker an, die Leute gucken erst immer ganz verdutzt.